Jawohl, Gruppe E und der zwoate Spieldag. Und wir orakeln Schweiz gegen Frankreich. Und Schweiz ist natürlich ein Außenseiter, gell? Leider. Aber dass die mal Weltmeister werden, gell? Das wär doch mal e geile Sach, tät ich sagen. Tät mir gut gefallen, dass mal ein Außenseiter Weltmeister wird. Wär so Arschtritt gegen die großen Nationen. Derdiyok schafft's nicht. Varane. Und Barnetta. Shaqiri. Lichtsteiner. Und, Mann, war abseits. Schon, oder? Jawohl. Ich glaub, ein Shaqiri wird ein Schlüsselspieler sein, oder? Bei der Schweiz. Mann schon. Und der kämpft. Valbuena. Benzema. Was war das jetzt? War das ein Foul, ha? Das bissel. Da war der Herr Benzema aber empfindlich, ha? Derdiyok. Und Barnetta. Jawohl, Barnetta. Spielt er noch bei Leverkusen? Nicht, oder? Ich weiß gar nicht. Scheiße. Matuidi. Evra. Ribéry. Ich hab noch nicht. Aber Benaglio hat ihn. Der Torwart von Wolfsburg. Was war denn das jetzt schon? Du Trottel! Ich mein, ich kann einen Schuss so täuschen, aber hab das Ding verhauen. Was eine Blamage. Ja, wer jetzt? Matuidi. Pogba. Und ich hab ihn. Derdiyok. Er spielt zurück auf Lloris. Barnetta. Immer noch Barnetta. Und Shaqiri hat ihn. Inler. War die Riesentorchance. Die erste. Und Behrami. In die Hände von Hugo Lloris. Der ist Torhüter bei Hotspurs, oder? Mann schon. Davor war's bei Lyon. Cabaye. Ribéry. Osho, Lichtsteiner. Und Derdiyok. Und Scheiße. Der war zu weit. Was gibt's jetzt? Sag mal, bleib da. Wie weit? Matuidi. Pogba. Benzema. Und Ribéry auf der anderen Seite. Gibt wieder Einwurf für Frankreich. Bleibt näher. Falsche Richtung. Inler. Behrami. Lichtsteiner. Und Einwurf für die Schweizer. Valbuena. War kein Foulspiel. Evra. Im Moment fehlt mir der Ballbesitz, gell? Grad die Franzosen. Das war nix. Shaqiri. Wer startet? Wer startet? Derdiyok. Aber er erwischt ihn sogar. Immer noch Derdiyok. Der ist drin, schön. Was für ein Tor. Das heißt jetzt 1:0 für die Schweiz. Und zwar verdient. Das war der weite Ball von Shaqiri. Und dann erwischt er ihn. Vor dem Franzosen. Und dann haut er den mit Gewalt rein. Leck das. So muss das sein. Das heißt jetzt, der Kleine führt gegen den Großen. Sakho. Evra. Und oben schon wieder. Benzema. Das ist auch gesessen, ha? Aber steht schon wieder. Auf jeden Fall gibt's Gelb gegen Schär. Valbuena. Und Barnetta. War nix, ja. Kann das mal sehen. Benzema. Liegt schon wieder. Matuidi. Ribéry. Und Pogba. Das Riesentalent, gell? Von Juventus Turin. Er pfeift ab und die Schweiz führt 1:0 gegen Frankreich. Und zwar durch ein Tor von Derdiyok. Und die Franzosen ohne Torchance. Weiß nicht, tu ich wechseln, ha? Schär hat Gelb. Wen hab ich denn draußen? Senderos, ha? Ich tu den rein, pass auf. Kleiner Bub. Okay, zweite Halbzeit. Und es kommt Senderos für Schär. Ribéry. Barnetta. Matuidi. Ribéry. War nix. Und Derdiyok. Schön, Derdiyok. Der ist ja flink unterwegs. Und Barnetta, schau dir das an. Was für ein geiles Tor. Das ist das 2:0. Genau in den Rücken der Verteidiger gespielt. Nochmal. Das war Derdiyok und der war wieder fleißig beim Dribbeln. An allen vorbei. Und dann haut er das Ding scharf in die Mitte, in den Rücken der Verteidiger. Und Lloris hat da ziemlich schlecht ausgeschaut. Und es schaut nach einer Überraschung aus, gell? Dass die Franzosen untergängen. Stocker, der Neu-Berliner. Und Shaqiri. Okay, Shaq Attack. Und, kann er da. Rodriguez. Was war denn das jetzt? Es war ein kleiner Rempler. Ja, pass auf. 36 Meter. Wohin geht's her da? Die Großbrauche. Da rein. Und, scheiße. Bissel zu kurz gewesen. Ribéry, im Alleingang. Immer noch Ribéry. Benzema, die Krücke. Gib ihm noch. Was möchte er denn? Abseits, ha? Na gut. Geben wir's ihm. Und die Riesenchance für die Franzosen. Valbuena. Aber Benaglio hat gut gehalten. Gibt Ecke Frankreich. Senderos Glättes. Un vorne is Janiok. Vorbei. Varane. Valbuena. Er kimmt net durch. Kriegt aber en Einwurf. Ja, kumm. Un Inler. Shaqiri. Er losst die Zeit. Passiert nix. Ribéry. Evra. Immer noch. Matuidi. Alles unter Kontrolle. Inler. Un Stocker hat en. Geht nimmer. Sakho. Evra. Un die Franzosen finden keinen Weg durch meine Abwehr. Haben Probleme. Die sollten's am besten in der Realität net haben. Lichtsteiner. Jawohl, Lichtsteiner, kann flanken. Und Nick sicher, gell? Beim zweiten Mal erst. Stocker. Was war denn das, ha? Hat en umgehaut. Pogba. Und Valbuena. Weggestürzt. Ja, was war denn das, ha? Lernt der sowas im Training? Zum Schäma. Ja, pass mal auf. Wie schaut's denn aus mit einem Wechsel? Eigentlich sind alle fit, gell? Du wechseln, net, oder? Es passt so. Evra. Sakho. Und Frankreich hintenrum. Valbuena. Pogba. Matuidi. Und Ribéry. Kann schießen. Ribéry. Aber keine Chance gegen Benaglio. Und wieder Senderos. Derdiyok. Stocker. Und Shaqiri. Ein Foulspiel von Pogba. 34 Meter. Kimmt mer bekannt vor, ha? Ja, pass auf. Der wird direkt gemacht. Schauen wir mal. Inler. In die Schnauze. Lichtsteiner. Schau her mal. Und die Franzosen wechseln. Es kommt Nasri für Valbuena. In der Realität gar nicht dabei, gell? Benzema. Und der hat gesessen, ha? Jetzt liegt er. Es gibt Gelb für Rodriguez. Das war ein Akt der Gewalt, schön. Ja gut, Spiel beendet für Benzema. Kann heimgehen. Und es kommt Remy. Wenn er meint. Derdiyok. Varane. Sakho. Und Evra. Liegt schon. Das gibt wieder Gelb. Und zwar für Shaqiri. Oh Gott, bleib ruhig. Und es gibt noch 4 Minuten drauf. Aber es langt schon für uns. Barnetta. Und nochmal Derdiyok. Derdiyok. Und Derdiyok. Das ist das 3:0. Und der Endstand: 3:0 und die Franzosen sind abgeschossen. Was für ein Pass. Wieder mal mit einem hohen Pass alles ausgehebelt. Und Derdiyok, ein Vollstrecker. Der kann das. Und das war relativ ein spitzer Winkel. Sakho. Evra. Und nochmal die Franzosen. In den Sack rein. Er pfeift ab und die Schweizer gewinnen verdient mit 3:0 gegen Frankreich.